Einen wunderschönen Nachmittag, meine Freunde. Ich war schon einmal hier und durfte mit euch durch die Straße ziehen und hier demonstrieren für die Zustände, wie sie in diesem Land momentan herrschen. Lasst euch nicht davon beeinflussen oder beeindrucken, wie viele oder wie wenige auf dem Platz stehen. Morgen ist der Tag der Abrechnung. Morgen wird die desolate Politik in dem Land und auch für Deutschland eine Quittung erhalten. Viele sind in Berlin und manche wissen auch, dass sie morgen das Kreuz machen können. Ich habe aber etwas geschrieben vor einiger Zeit, das wollte ich euch hier kurz mal vortragen, um euch zu bestärken in dem, was wir hier ausdrücken wollen. Mein Vater hat sie gewählt, als sie vorgaben, für ihn da zu sein. Bis zu seinem Tode waren sie nicht für ihn da, sondern lebten von seinem Bergmannslohn und verteilten seine Lebensleistung in der Welt. Seine Söhne haben sie gewählt, als sie vorgaben, für Arbeit, Bildung, Familie und Gesundheit für uns da zu sein. Bis zum heutigen Tag haben sie es geschafft, für keinen von uns da zu sein. Und sie verteilen unsere Lebensleistung in der Welt. Nun, wenn dem so ist, braucht es keine SPD, CDU, FDP, Grüne und Linke mehr. Wahre Bedürftigkeit erkenne ich von alleine. Meine Lebensleistung verteilen kann ich auch alleine. Es braucht auch keinen Generationenvertrag, wenn die Jugend mit Pflastersteinen nach mir wirft und nie wieder Deutschland schreit. Ich brauche auch keine Partei, die mir erzählen möchte, dass die Welt in 10 Jahren untergeht und gleichzeitig dafür sorgt, dass wir im Kriegszustand leben und morgen schon alles vorbei sein kann. Und ja, ich bin so egoistisch und lebe mit meiner Familie hier und heute. Altparteien, es ist vorbei. Ihr seid mir heute so egal, wie ich euch in den vergangenen Jahren meines Lebens. Ich wünsche diesem Land alles Gute, Frieden, sozialen Frieden, Arbeit und Gerechtigkeit. Und ich wünsche euch morgen viel Glück bei der Wahl, sodass wir auch wieder sagen können, das ist Deutschland und die Politik dieses Landes ist wieder zu erkennen und tragbar. Dankeschön, meine Freunde.